Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Pokémon Schwert und Schild. Ich war mal wieder live auf Twitch und ja, mir haben da ein paar Unternehmungen getätigt. Mir waren Döner raiden. Ja, hat eigentlich ganz gut Spaß gemacht. Es gibt noch ein kleines Highlight und ja, wir schauen uns jetzt einfach mal ein bisschen meinen Zusammenschnitt an und ja, bis gleich. Du vermerkst den Stand der Dinge in der Legendennotiz 2. Ja, das hab ich aber schön gemalt, da freu ich mich aber. Lass das erste Pokémon einen Stein tragen, der es unveränderbar macht. Öffne den Ewigstein. Tief in der Schneeschlucht liegt die Ruine. Leben in einer rätselhaften Inschrift versehen, okay. Bett des Giganten. Dreiwegepass, okay. Piep, piep, piep. Was macht piep, piep, piep? Tagchen, ich bin's, Pony. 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 Du übernimmst dich hoffentlich nicht als Expeditionsleiter. Vergiss nicht, dass du andere Giganten Ausschau zu halten. Viel Erfolg. Ja, was ist jetzt schon mit Regirock? Nix mehr. Ist da nix mehr? Ja, jetzt wirklich net. Möchtest du eine Online-Verbindung herstellen? No. Was ist los? Hallo? Please? Du hast doch gute WLAN-Verbindung. Was ist los mit dir? Ja, volle WLAN-Verbindung. Okay, es hat jetzt ein bisschen lang gedauert, Alter. Sheinux! Also Sheinux in Shiny war aber schon anders cool. Hä? War anders cool. Was zum Code? So, mir dart's jetzt schwer wundern, wenn das Sheinux überhaupt a Runden überlebt. Wir sind einfach meine Teammates, so wird's gut. Mal kicken. Na, net finster, oder? Ja, da is es. Da scheppert so richtig, Alter. Was ist das, Shiny Wolver? Na. Jo. Als ob schaut das geil aus. Shiny hunten kann ma später auch noch. Also wenn ma noch in einer Stunde langweilig wird, dann ma Shiny hunten. Das sag ich. Jo, das is e Idee. Das is e Idee. Nidoqueen is eins von meinen Lieblings-Pokémon. Da gibt's e lustige Geschichte dazu. E Spezl von mir hat Pokémon, boah, lass mich net loigen. Ich glaub, Pokémon Gelb gehabt. Und hi, Tati! Hallo, Tati. Hallo. Ja, e Spezl von mir hat Pokémon Gelb gehabt und das hab mir ich dann nochmal ausgeliehen zum Zocken und das war dann so, dass da Pikachu nochgerannt is. Das war so e Cover-Pokémon. Übel nice. Und dann, ja, hab ich das auch so gespielt und ich hab Nidoqueen im Team gehabt. Unter anderem. Nidoqueen und Pikachu, Nidoqueen, Pikachu, Tauboss. Uff, jetzt wird's eng. Digdri, Dragoran und, hat er nicht noch e Pokémon gehabt? Boah. E Magneton, glaub ich. Auf alle Fälle nix. 530.000? Okay. Auf alle Fälle war das Team so net gut. Das war eigentlich voll mad. Aber ich hab Nidoqueen gehabt. Das hat einfach alles in der scheiß Siegerstraße bumst und dann auch alles in der scheiß Liga bumst, das grad zweit greicht hat. Das war der Wahnsinn. Und da kommt das letzte Pokémon von Siegfried, das ultra starke Dragoran auf Level 70 oder so. Und mein Nidoqueen denkt sich so: „Hello, it's me, Blizzard, One Shot, easy.“ Hat zwar schon gut. Ah, is wurscht. Fang ei. Fang ei, Haberer. Nimm alles mit. Badam. Badam. Okay, alles klar, nehmen wir net mit. War e Versuch wert. War ein Dynalos, e Despotar und e Relaxo. So gingen aa nur die schlechten Witze. Oh, dickes Fluffel-Pikachu. Ah! Oh, wow. This is so beautiful. Gifflar. Früher war Gifflar so richtig: Ich mag kein Myrapla, Myrapla is a Scheiß-Pokémon. Und mittlerweile denk ich mir so, Alter, so a Gifflar im Team hat eigentlich schon was. Hat schon Style. Welchen Starter hattest du? Chimpep. Chimpep, das Äffchen. Welcher war deiner? Wunschbrocken, yes. Lass den Zufall entscheiden, was für Pokémon das wird. Okay, alles klar. Passwort wird 11111112. Ich poste jetzt aa gleich nochmal in den Chat. 11111112. Wer mitmachen will, macht das gerne. Ansonsten probier ich's auch alleine. Mitspieler suchen. Abdalada. Ja, gefühlt waren's schon immer mehr. Also, rein von der Rundenschwierigkeit geb ich dir recht. Das ist zu easy. Viel zu easy. Ist das shiny? Oh fuck! Wo ist denn Heisel? Es ist mir scheißwurscht, wo Heisel ist, das ist ein Shiny! Oh, Heisel ist irgendwo dahinter, bin ich vorher schon gesessen. Ah, geil! Und ich hab's auf Band. Nice! Shit! Und das Pokémon hab ich noch nicht einmal. So, bitte. Bitte, bitte, bitte bleib. Nein, das mag ich jetzt nicht riskieren, auch wenn der Ball perfekt wird. Bitte, lass das Shiny drin, bitte. Bitte. Ja! Ah, du tust zwecks der Gaudi Dyna raiden und läuft da so ein Shiny Pescryodon über Flossel. Cool. So. Das war's. Merke, Manuel und ich sind live auf Twitch. Twitch. Wir sind auf Instagram. Instagram. Und natürlich da auf YouTube. Schaut bei den anderen Projekten vorbei. Und ansonsten unterstützt uns, wie's mögt. Like, Daumen nach oben, Follow, was weiß ich. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch einen schönen Samstag. Bis dann. Arrivederci und ciao.